Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute gibt es ja eine Runde Shakes and Fidget. Ja, heute werden wir was ganz Besonderes machen, denn wir werden heute ein neues Achievement erreichen. Ihr habt es wahrscheinlich im Titel schon bereits erahnen können. Wir werden heute den Arena Manager komplettieren und dazu brauchen wir insgesamt 10 Novem Quadragintillionen Runen. Und ja, heute ist es soweit, heute werden wir es tun. Wir haben bereits schon 8,14 gesammelt und fast schon die 10 zusammen, aber auch nur ganz knapp. Deswegen müssen wir uns heute nochmal den letzten Boost kaufen von 7 Tagen und dann sind wir hier durch mit dem Arena Manager. Ja, dann brauchen wir nur noch einmal opfern und dann haben wir hier das Teil fertig und wir können uns zusammen den Endscreen anschauen. Ich mache mal ein bisschen Musik lauter, ich weiß nicht, ob da irgendein Special-Effekt kommt oder so, keine Ahnung. Ja, und das Ganze gibt uns natürlich auch einen passiven Vorteil, darüber hatte ich schon mal berichtet gehabt. Und zwar, ja, ist es mir heute wieder aufgefallen gerade, habe ich ja hier einmal einen Runenbonus im Kalender bekommen, ne? Und das Ding ist ja eigentlich komplett unnötig, weil ich schon lange Zeit am Maximum von den Runen her bin auf dem Account hier. Deswegen brauche ich auch keine Runen mehr im Arena Manager zusätzlich. Ja, dieser 5% Boost oder was das ist, das bringt mir eigentlich absolut gar nichts, ja. Und das ist nur verschwendeter Platz hier im Kalender. Und diese Rune wird nicht mehr auftauchen, wenn wir den Arena Manager durchgespielt haben. Das heißt, diese Rune wird dann in zukünftigen Kalendern Platz machen für ja, zukünftige Slots, wie zum Beispiel Gold oder sowas, was uns dann wieder halt ein bisschen weiter voranbringt, was ein passiver Vorteil ist, sag ich mal, wenn man den Arena Manager durchgespielt hat. So, ne? Durchgespielt in Anführungszeichen, ne? Die Maximalrunen, die kriegt man ja schon deutlich vor diesen Novem Quadragintillion, ne? Hatte ich mir ja auch schon lange Zeit vorher schon zugelegt auf W50, da bin ich ja lange nicht so weit. Ja, also hier fehlt mir noch einiges, aber hier habe ich einfach keine Lust noch weiter zusätzlich zu opfern, sage ich euch ganz ehrlich. Ne? Werde ich vielleicht eines Tages mal angehen für das Achievement, aber ansonsten habe ich hier meine Maximalruhen, deswegen juckt mich das auch nicht weiter großartig. Und lange Zeit hat es mich auch nicht gejuckt auf mein Main, aber auf meinem Main möchte ich nun mal wirklich das Maximale rausholen. Deswegen ärgert mich das auch immer gerade so, wenn hier so eine fucking Bugs wie hier mit der Zeitmaschine oder sowas hier am Start sind irgendwie, wo hier manchmal nicht das Gold gut geschrieben wird oder beim Skillen nicht das Gold richtig gut geschrieben wird und das Skillpunkte abgeschrieben werden, weil ich wirklich für jeden einzelnen Skillpunkt kämpfe hier auf dem Server. Das mache ich aber wirklich nur hier auf W27 und auf W50 gebe ich zwar auch mein Bestes so, aber nicht so extrem wie auf mein Main, weil hier ist wirklich das, also den will ich wirklich am weitesten bringen. So, das war schon früher mein Ziel und ist auch heute immer noch mein Ziel und deswegen kommt es mir wirklich auf jeden Skillpunkt an, sowie halt auch hier auf diesen passiven Vorteil dann zukünftig aus dem Kalender und jetzt schnacken wir nicht lange weiter rum. Wir holen uns das Angebot, 7 Tage, gönnen uns das, ja. Und jetzt brauchen wir eigentlich, habt ihr gesehen, wie lange das braucht, bis das hier aktualisiert ist? Jetzt können wir das Ganze hier ein letztes Mal skillen, weil danach, wenn ihr das hier macht, dann könnt ihr nie wieder den Arena Manager benutzen. Ne? Dann ist das Ding durch. Dann habt ihr den Endscreen und dann seht ihr diesen Screen hier, ne? Zum letzten Mal und ihr könnt zum letzten Mal opfern, ihr könnt zum letzten Mal hier Sachen rein skillen, dann ist vorbei. Dann könnt ihr nichts mehr machen hier. Ne? Deswegen überlegt euch das gut, ob ihr nochmal den Arena Manager hier sehen wollt, ob ihr den weiterspielen wollt bis zu dem gewissen Punkt, ne? Oder ob ihr halt eben sagt, ja, ich will schon den Endscreen haben und ich möchte natürlich den Endscreen haben. Ne? Deswegen opfern wir das jetzt ein letztes Mal und danach sind wir hier auch durch. Ja, let's go. So, da ist er. Gratulation, du hast den Arena Manager abgeschlossen. Du hast deine unternehmerischen Fähigkeiten unter Beweis gestellt. Ab jetzt hast du Zugriff auf die bestmöglichen Runen. Ja, das hatte ich schon vorher. Dazu brauche ich nicht 10 Novem Quadragintillion Runen, das ist ein bisschen übertrieben, aber jetzt haben wir ihn auf jeden Fall abgeschlossen. Wir haben hier den Endscreen, ein besonderer Sound war jetzt nicht gewesen, aber so sieht das Ganze hier aus. Ja? Man kann das Ganze hier noch so anklicken, es kommt auch ein Sound,
aber was anderes weiter ist hier jetzt nicht zu sehen, außer halt eben die Gebäude mit deren Beschreibung noch dazu. Man kann das Ding hier einklappen noch, ja, und das war es dann aber auch gewesen, sonst kann man hier nichts weiter irgendwie großartig unternehmen, ne? Ja, kann ich diese hochscrollen? Nee, das geht nicht. Kann nur so lassen. Okay. Ja, kleine Spielerei hier. Und wenn man wieder hier drauf kommt, irgendwie. Ja, jetzt kommt hier der Runen. Das ist das Achievement. Der Runenkaiser sammelt 10 Novem Quadra Gintillion Runen im Arena Manager. Jetzt haben wir das Ding auch freigeschaltet. Sehr schön. Und kriegen dann auch gleichzeitig nochmal 5 Attributpunkte jeweils dazu. Ist natürlich auch ganz nice to have. Dadurch, dass ja jeder Skillpunkt auch 10 Millionen kostet, machen wir natürlich auch ein bisschen was gut. Ja, und wir haben 91 von 93. So, jetzt fehlt uns nicht mehr viel. Jetzt haben wir hier den Runenkaiser drin und jetzt haben wir nur noch Hades, was uns hier fehlt in der Schattenwelt. Das wird noch sehr lange dauern. Davor werden wir die Sperrstunde hier erreichen. Taverne der dunklen Doppelgänger. Ja, eines Tages wird der Fidget hier auch fallen. Das wird nicht mehr lange dauern. Er ist schon ein paar Mal fast down gewesen. Deswegen bin ich da zuversichtlich, dass wir das relativ schnell eigentlich in Zukunft noch zusammen kriegen sollten. Dass uns denn nur noch ein Achievement fehlt. Ja, so sieht das Ganze aus. Abgeschlossen, das Teil. Wow. Ja, jetzt war es das. Ich meine, gut, ich hatte den Arena Manager sowieso nicht mehr genutzt gehabt, aber jetzt kann man halt nicht mehr hier großartig rumklicken. Ne? Ist halt jetzt gewesen. Ne? Ja, nächstes Ziel, Achievement-mäßig, Fidget. Ja, der muss liegen irgendwann in nächster Zeit. Ich bin gespannt, wie lange das noch dauern wird. Wie gesagt, wir hatten den schon so oft so knapp down gehabt. Ja, also mit ein bisschen mehr Glück wäre der auch schon down gewesen. Ich kann euch nochmal meinen besten Try zeigen. Das müsste ja der hier gewesen sein. Ja, da haben meine Begleiter auch schon gut reingeknallt. Aber ich hatte dann zum Schluss hier auch nochmal wirklich heftige Crits rausgehauen. Ihr habt gesehen, ein Crit-Treffer war nicht dabei gewesen. Da hätte man nochmal ein bisschen mehr Potenzial haben können. Ja, mit ganz viel Glück hätte ich vielleicht noch einen Treffer überlebt. So. Aber dieser eine Nicht-Crit-Treffer, der war es halt gewesen. Und ja, dann wäre der hier auch schon fast down gewesen. Ich hätte gedacht, ich hätte irgendwie einen Try, wo ich den schon unter 1 Milliarde gekloppt hatte, aber ich glaube, entweder ist mir der flöten gegangen oder das war halt wirklich mein bester Try. Ja, mir war so, als ob ich den schon mal unter 1 Milliarde hatte. Bin ich mir jetzt aber nicht mehr ganz sicher. Ist so komisch, jetzt diesen Screen zu sehen hier. Naja, in Zukunft wird dies nicht mehr dann erscheinen. Oh, was auch, ja, auch sehr interessant jetzt gerade. Also ihr wart jetzt, ihr und ich waren jetzt quasi live dabei, wie jetzt diese Rune ausgewechselt worden ist gegen Gold. Ich meine, gut, ich habe mir die Rune heute schon nochmal abgeholt. Ja, also das Gold geht mir jetzt diesmal flöten. Aber es ist ein anderer Kalender jetzt dadurch geworden, dass ich halt eben den Arena Manager abgeschlossen habe. Das heißt, die Rune ist hier raus und das Gold ist gleich hier drinne. Und das wurde sogar live jetzt hier im Video veranschaulicht. So, ne? Und das ist auch nochmal wahrscheinlich ein Skillpunkt oder so. Ich weiß nicht, was ich hier mal draus bekomme. Ein bisschen, glaube ich, ich weiß nicht, ist unterschiedlich auch. Ich glaube immer so ein bisschen über 10 Millionen Gold. Also es lohnt sich schon. Ne? Es ist marginal wenig natürlich im Vergleich. Aber es haben oder nicht haben. Ne? Das ist sein oder nicht sein. Das ist hier die Frage. Das ist die Frage aller Fragen. Ja, Leute. Ich will euch auch gar nicht weiter zulabern. Wir sind hier ja, wie gesagt, auf S31, wo nicht momentan zumindest nicht sehr viel geht. Ich bin hier mittlerweile Stufe 606. Und ja, das halt auch eben durch Kalenderlevel-Up vor ein paar Tagen. Und ja, ist eine ganz coole Stufe. Ich weiß nicht, geht mittlerweile. Jo, die internationale Ehrenhalle geht schon wieder. Da bin ich aber leider nicht vertreten. Ich gebe momentan nicht sehr viel drauf, ob ich auf Platz 1 stehe oder Platz 2. Da ist da der Sir Webster ein bisschen ambitionierter als ich. Der möchte immer jeden Tag die internationale Ehrenhalle für S31 vertreten. Ist auch in Ordnung. Ich glaube zumindest, dass er noch momentan ein bisschen stärker ist als ich. Aber mal schauen, wie lange noch das Ganze. Ich bin auf jeden Fall ein bisschen wackeliger auf dem Bein, sag ich mal. Ich bin nicht ganz so konstant geskillt wie er. Liegt aber auch damit zusammen,
weil ja, er halt wirklich eine PvP-Waffe hat. Ich nicht. Ich habe eine PvE-Waffe, wollte ich nicht haben, habe ich aber bekommen durch den Dungeon, durch den Leggy-Dungeon, habe keine andere mehr bekommen, die ein bisschen niedriger ist in der Range her. Und ich gehe ja jetzt momentan auch auf 300.000 Intelligenz. Das ist ja mein nächstes Zwischenziel, was ich mir gesetzt habe. Zwischenziele sind sehr wichtig. Ja, und deswegen werde ich das auch so tun. Und danach werde ich dann auf 200k Intelligenz gehen. So, also danach geht es dann direkt auf Ausdauer. Auf Ausdauer. Ne? Erst auf 300k Intelligenz, dann auf 200k Ausdauer. So wird das Ganze passieren. Und ja, weil ich sonst ein bisschen, guckt euch an, wie lange das dauert hier, bis der Stein gut geschrieben wird. Jetzt. Ja, man muss erst was machen dann. Ne? Und deswegen bin ich momentan sehr squishy. Glass Cannon schon fast mäßig, aber ist in Ordnung als Magier, kann man das ruhig machen, ist jetzt nicht so wild. Bringt mich auch vielleicht ein bisschen weiter im Dungeon, ein bisschen mehr Damage. Aber definitiv werde ich dann auch Ausdauer nachholen, wenn ich denn hier die 300 zu stehen habe. Das möchte ich schon zu stehen haben, das sieht sehr cool aus. So. Eigentlich deswegen mache ich es eigentlich, weil es cool aussieht, wenn man eine 3 da zu stehen hat. So, ne? Ich weiß nicht, ich glaube, auf dem Server haben das nicht sehr viele. Teufli hat fast die 3 vorne. Ansonsten, oh ja, der Psycho ist hier schon auch heftig unterwegs, ne? Aber der ist ja sowieso der bestgeskillte hier auf dem Server. Ansonsten gibt es da nicht sehr viele. Da werden wir uns demnächst dann bald anschließen. Okay, Leute, das soll soweit gewesen sein. Wenn es euch gefallen hat, lasst gerne eine Bewertung, Kommentar dazu da. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag. Vielen Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.